es weiß, bin ich verloren. Nicht wäre ich gekommen. Was ist's, dass du so mutlos aufgetreten? Lass mich nach Haus. Am besten wirst du deines, ich meines treiben. Bist du mir gefolgt? Nicht recht hast du geredet noch Liebes für die Stadt, die dich genährt. Entziehen diese Sage. Ich sehe nämlich zu, wie dir auch, was du sagst, nicht recht geht, um nicht Gleiches zu erfahren. Bei Götter nicht! Sei's mit Bedacht auch! Fall nicht um! Denn alle flehen wir vor dir! Denn alle seid ihr sinnlos! Aber dass ich nicht das meine sage, nicht dein Übel künde. Was sagst du? Sprichst du nicht, wenn du es weißt? Willst du verraten und die Stadt verderben? Ich sorg um mich, nicht dich. Du kannst im Grund nicht tadeln dies. Du folgtest mir ja doch nicht. Sprichst du, der schlimmen Schlimmster, denn du bist nach Felsenart gemacht, einmal heraus! Erscheinst so farblos du, so unerbittlich! Den Zorn hast du getadelt mir, den deinen, der bei wohnt, siehst du nicht mich, aber schiltst du. Wer sollte denn nicht solche Worte zürnen, mit welchen du entehrest diese Stadt? Es kommet bald! Ich auch weg mit Schweigen! Mitnichten kommt es! Sagen musst du's mir! Nicht weiter red ich, zürne, wenn du willst, darob mit Zorn, der nur am wildsten ist. Oh ja, ich werde nichts, wie auch der Zorn sein mag, weglassen, was ich weiß. Verdächtig bist du mir, mit angelegt das Werk zu haben und gewirkt. Nur nicht mit Händen mordend. Wärst du sehend, das Werk auch sagt, ich sei von dir allein. In Wahrheit, ich bestätig es. Du bleibst im Tone, wo du anfingst, redest noch auf diesen Tag zu dieser nicht, zu mir nicht. Du sprichst mit dem, der unserem Land ein Fleck ist. So schamlos wirfst du dieses Wort heraus und glaubest wohl nun wieder, dich zu sichern. Gesichert bin ich, näher ein kräftig Wahres. Von wem belehrt? Denn nicht aus deiner Kunst ist's. Von dir, du zwangst mich wider Willen zu reden. Und welch Wort? Wiederhol's, dass ich es besser weiß. Weißt du's nicht längst und reden zu Versuch wird? Nichts, was man längst weiß. Wiederhol's. Des Mannes Mord, den du suchst, ich sag, auf dich, da fällt er. Mit Lust jedoch nicht. Zwiefach misslich sprichst du. Sag ich noch anders nun, damit du mehr zürnst? Wie viel du willst! Vergebens wird's gesagt sein. Ganz schändlich sag ich, lebst du mit den Liebsten geheim, weißt nicht, woran du bist im Unglück. Glaubst du allzeit, frohlocken dies zu sagen? Wenn irgendetwas nur der Wahrheit macht, gilt. Sie gilt bei dir nicht. Dir gehört dies nicht. Blind bist an Ohren, du an Mut und Augen. Elend bist aber du. Du schilfst, da keiner, der bald nicht um mich schelten gegen dich. Der letzte Nacht genährt bist du. Mich nimmer nicht einen anderen siehst du, der das Licht sieht. Vor dir zu fallen ist mein Schicksal nicht. Apollo bürgt, der dies zu enden denket. Sind Kreons oder sind von dir die Worte? Kreon ist dir kein Schade, sondern du bist.